Sie mich ausreichend bewässern, Sie werden mir 2 Liter zuführen und wie halten Sie meinen Hahn alkalisch? Indem Sie mir Bicarbonat zuführen. Und was muss ich machen? Also Sie bedrücken mir einen Streifen und sagen, er muss grün sein, es muss immer im grünen Bereich sein. Und wenn es orange oder rot wird, das wir sind auf der Station noch, das ist ja unter der Therapie, bin ja dort aufgenommen, dann muss ich Bicarbonat infundiert bekommen. Okay, also das können Sie machen. Viele Patientinnen und Patienten haben das Bedürfnis, etwas aktiv zu tun für die Therapie, also jetzt kann ich aktiv Pfeifen halten. Gut. Was will ich noch aktiv machen? Was sage ich noch? Was muss ich unbedingt trinken? Was sagen alle Alternativmediziner, was ich trinken muss? Rote Rübensaft. Was sagen Sie zum roten Rübensaft? Darf ich ihn trinken? Warum sind Sie nicht bei jedem pflanzlichen Saft begeistert? Ja, die pflanzlichen Säuren werden in der Regel, also außer Rhabarber und Spargel, werden alle pflanzlichen Säuren werden CO2 und das erscheint alkalischer haben. Das ist wurscht. Das wissen die meisten Alternativmediziner nicht. Mit den ganzen Säuren des Körpers. Ja. Basenpulver lutschen. Grapefruitsaft wäre schlecht wegen, es gibt nicht nur Grapefruits, es gibt auch andere Substanzen, also Sie möchten nichts haben, pflanzliche Produkte, die den Metabolismus der Arzneimittel verhindern. Also rote Rübensaft ist geprüft, der macht nichts. Gut. Bei Cisplatin haben wir gesagt, brauchen wir eine hohe Chlorurese, also wir führen 2 Liter Natriumchlorid zu und ein osmotisches Diuretikum oder ein Furosemid, um einen hohen Chloridfluss zu halten. Gut, Vinblastin, also Mitomycin können Sie einklammern, das brauchen Sie nicht zu wissen, es wird kaum mehr verwendet. Es wird nur lokal instilliert beim Blasenkarzinom. Vinblastin kann zu einem Anstieg von ADH führen. Das merken Sie, wenn jemand Vinblastin bekommt, woran merken Sie die Hyperhydratation? Es wird, wie bitte? Wo ist das Ödem? Als erstes. Wie bitte? Nein. Wenn ich eine Hyperhydratation habe, was ist das für eine Isotone, Hypotone? Es ist eine Hypotone, das heißt, es ist zu wenig Salz. Ich reteniere ja nur das Wasser im Blut. Was wird daher passieren? A. Kugelzellen. Die Erythrozyten werden kugelig. Ist das gefährlich? B. Ja, okay, Sie kümmern sich danach um die Erythrozyten. Worum kümmern Sie sich zuerst? Mein Hirn wird schwellen. Das heißt, wie bitte? Ja, was machen wir jetzt? Zuerst einmal, was sind die Symptome? Das erste, was mir auffällt, ist, ich bin benommen und mir ist schlecht. Und dann messen wir den. Und was haben wir für einen Puls? Wir haben einen harten Hirndruck, einen bradykarden Puls. Und was machen wir dann als nächstes, wenn wir auf der Station sind? Wir denken an Schwester Rosi und verfallen in den Herrscherdiskurs. Und was sagen wir an, Schwester Rosi? Was brauchen wir? Was für Röhren soll die herrichten? Akut Nierenblute, wir brauchen das Natrium. Beweisend ist die Hyponatremie. Und dann infundieren Sie mir hypertones Natrium. Gut. Darüber haben wir schon gesprochen. Cyclophosphamid, Iphosphamid, Trophosphamid generieren Acrolein. Und das Acrolein wird inaktiviert durch das Mesmer, Mercaptoethansulfonat als Natriumsalz. Gut. Ich habe Ihnen hier den Handelsnamen nur dazu geschrieben, nicht als Werbung, sondern das kann man sich merken. Uromitexan. Ja? Gut. Nächstes, Herz. Wir merken uns, Doxorubicin, Daunorubicin, die Anthrazykline machen eine Kardiotoxizität. Das sind interkalierende Substanzen, pflanzliche Gifte, die hervorragend wirken bei vielen Tumoren, aber sie haben den Nachteil, dass sie kardiotoxisch sind. Und die Kardiotoxizität ist eine kumulative Kardiotoxizität. Das heißt, wenn wir eine gewisse Lebensdosis haben, also
Ab 500 Milligramm pro Quadratmeter Körperoberfläche bekommt das jeder. Wir könnten uns also einen Graph aufmalen. Und wir brauchen uns die kumulative Grenzdosis nicht zu merken, sondern wir schauen die nach. Wenn wir hier Prozentindividuen mit Kardiomyopathie auftragen und hier die Lebensdosis auftragen und hier sagen 50, 100, 150, 200, 250 Milligramm pro Quadratmeter Körperoberfläche, dann sehen wir, dass in diesem niedrigen Dosisbereich wenig passiert. So steckt es an. Und dann geht es so hinauf. Und wir haben eine Grenzdosis, bis zu der wir dosieren und drüber geben wir nichts. Die Grenzdosis kann man allerdings nur bestimmen, wenn sie entsprechend dokumentiert ist. Das heißt, wenn Sie einen Patienten aufnehmen oder eine Patientin, die Doxorubicin bekommen hat, dann fordern Sie von Ihrem anderen Spital, wo sie hergekommen ist, die entsprechende Dokumentation an, damit Sie das sehen. Es ist logisch, dass man natürlich bei einer Kardiomyopathie, dass man bei bestehender Herz-Kreislauf-Erkrankungen nicht Doxorubicin spritzt bei den Patientinnen und Patienten. Welche andere Substanz macht noch eine Kardiomyopathie? Trastuzumab. Wir komponieren daher Trastuzumab, der RP2-Antikörper macht auch eine Kardiomyopathie und daher kombinieren wir nicht Trastuzumab und Doxorubicin. Gut. Die Kardiomyopathie hat zwei Aspekte. Sie hat zwei Aspekte. Das eine ist, es gibt eine akute Symptomatik. Bei der akuten Symptomatik kann es zu einem Perikarderguss kommen. Also akut Perikarderguss. Ein Perikarderguss erkennen wir woran? Also Niedervoltage in allen Ableitungen, die Zacken sind so klein. Also wir erkennen zunächst einmal, die Leute geben an als Leitsymptom, na, wenn Wasser aus dem Herz ist, kann sich das Herz im Herzbeutel nicht gut dehnen. Nicht? Es ist ja nur Platz für einen da. Also, wenn das Wasser draußen ist und nicht im Herz, in der Herzkammer, was ist dann? Was ist dann das Leitsymptom, wenn das Herz nicht pumpen kann? Also Atemnot, Düstfleuel, Kurzatmigkeit, wie auch immer. Ich kriege keine Luft. Ja? Und dazu, wenn man keine Luft kriegt, können Sie sich erinnern, wie Sie untergetaucht worden sind? Sie waren im Schwimmbad, Sie sind untergetaucht worden, da haben Sie noch keine Luft bekommen, oder? Wie war das so nach 20 Sekunden? Das hat sich dann eingestellt. Ja, Todesangst, oder? Kennen wir schon. Wir können das noch üben. Ich mache das mit der Badewanne bei Ihnen. Okay? Dann können Sie beim Seminar, genau, da stellen wir eine Badewanne auf und dann kann jeder üben, wie das mit der Todesangst ist. Dann können Sie auch gut versteckt in die Lage der Leute versetzen. Es ist immer leicht, wenn man sich in die Lage anderer Personen versetzen kann, dann ist man vielleicht ein bisschen empathischer und kümmert sich mehr um die Leute. Gut. Daher denken wir daran, es ist daher verständlich, dass die Leute agitiert werden. Ja, agitiert und ängstlich. So, das ist die Akutsituation, die ist beherrschbar und chronisch entwickelt sich eine dilatative Kardiomyopathie, die nicht aufzuhalten ist. Es gibt eine Substanz, die einen gewissen Schutzeffekt hat, das ist das Dexrazosan. Das ist aber ein bisschen umstritten, weil es selber auch nicht harmlos ist. Also das hat man früher als zytoprotektiv dazugegeben, aber es gibt vermehrt Chromosomenbrüche unter Dexrazosan bei Kindern. Gut, Vincristin, ist klar, haben wir schon gesprochen, über die Periphere, die primär motorisch ist, und die autonome Neuropathie, also das sind die Leute, die am Stock gehen, und die autonome Neuropathie haben, wie gesagt, kein Problem. Weshalb? Also wegen des Stuhls, der Stuhlfrequenz. Okay, Taxane, sensorische Neuropathie, bei 5-Fluoracil gibt es eine zerebelläre Ataxie und bei Cisplatin gibt es auch eine Neuropathie und es gibt einen Hochtonschaden. Das sehen Sie hier. Das heißt, Cisplatin bekommt wer nicht? Also wenn ich ein Musiker bin, schauen Sie, dass Sie ohne Cisplatin auskommen.
Gut. Was wir uns noch merken ist, es gibt alle Hochdosistherapien, alle aggressiven Hochdosistherapien können zu einer Veno-Occlusive Liver Disease führen. Veno-Occlusive, also Lebervenenthrombosen, Veno-Occlusive Liver Disease. Es kommt zur Thrombose der kleinen Lebervenen. Das tritt bei allen Hochdosistherapien auf. Eine spezifische Hepatotoxizität beobachten wir unter Methotrexat, auch in der kleinen Dosierung kann es Leberfibrose erzeugen unter Mercaptopurin. Wenn Sie jetzt überlegen, wenn Sie die Haut hier betrachten, merken Sie, das Wichtigste ist 5-Fluoracil. 5-Fluoracil und seine oral bioverfügbaren Varianten, die heißen Capecitabin und Tegafur, führen zu einer charakteristischen Erythrodermie, also das heißt auch Hand-Foot-Syndrom. Die Leute haben brennende, rote Handinnenflächen und brennende, rote Palmarflächen. Also, das ist eine ganz charakteristische Nebenwirkung und tritt unter 5-Fluoracil auf. Was wir uns noch merken ist, wir müssen uns überlegen, wenn wir interkalierende Substanzen haben, müssen wir das mit dabei berücksichtigen, wenn wir bestrahlen. Wenn natürlich die Bestrahlung der interkalierenden Substanz ja besonders viele Radikale dann generieren kann und das muss man dann entsprechend planen und deswegen steht das hier. Gut. So, jetzt kommen wir zum Thema Signalinterzeptoren. Signalinterzeptoren behandle ich separat, weil es einige neue Aspekte gibt. Sie haben im vorigen Jahr gelernt, alle möglichen Signalwege, ich habe sie auch jetzt hier wiederholt, das war also vor allem im Block 5, wo Sie über die zellulären Grundlagen der Signalverarbeitung gelernt haben und wir haben in den letzten 10 Jahren oder 15 Jahren eine Explosion von solchen Substanzen gesehen. Und das erste Beispiel sind zunächst einmal die Antikörperbasierende Therapie, da habe ich schon gehört, HER2, RP2 oder neu ist dasselbe Protein, das ist der EGF-Rezeptor oder ein Teil des EGF-Rezeptors, der zum Beispiel beim Mammakarzinom überexprimiert sein kann. Und der erste Antikörper, der hier eingeführt wurde, war das Trastuzumab. Dann haben wir gegen RP1 Cetuximab und gegen VEGF Bevacizumab. Okay, jetzt werden wir kurz einmal das hier betrachten. Also noch einmal zur Erinnerung. RP1, das ist der echte EGF-Rezeptor, der Name RP1, das B-Onkogen des Chicken Erythroblastosis Virus. RP2 hat keinen Liganden, RP2 heißt auch HER2 oder neu. Und dann gibt es noch die anderen. Also, wenn wir die Antikörper betrachten, Therapie mit Antikörpern, haben wir folgende Wirkmechanismus. Also der Rezeptor kann blockiert werden oder es kann das Signalmolekül gebunden werden. Also Bevacizumab bindet VEGF, RP2 blockiert den RP2-Rezeptor, Cetuximab blockiert RP1. Wenn der Antikörper an der Zelle gebunden ist, können ja auch dann zytotoxische Antworten vermittelt werden, also Antibody-Dependent Cellular Cytotoxicity, es könnte hergerufen werden, Makrophagen das dann umbringen oder es könnte Komplement aktiviert werden. Das hier ist eine Zeit lang gemacht worden, verschiedene Toxine gebunden, zurzeit ist in Österreich keine Substanz zugelassen. Das